Hier spielt die Musik. Ich spiele schon seit fünf Jahren Geige. Und seit anderthalb Jahren Klavier. Und üben macht mir auch Spaß. Joelina ist zehn und unterhält ihre Eltern und die zwei Geschwister gerne mit Musik. Manchmal powert Joelina sich gerne aus und turnt nach der Schule. Ihr großer Traum ist, mal mit Delfinen zu schwimmen und ganz viel Zeit mit Tieren zu verbringen. Später möchte ich Zoodirektorin werden. Oder Pippi Langstrumpf. Mit diesen Superkräften wird heute nichts schief gehen, Joelina.